Und herzlich willkommen zum neuen Video. Ich bin da mit dem Ah, fuck, mach nochmal dich. Yo! Hallo zusammen, herzlich willkommen zum neuen Video. Ist immer so schwierig. Ich bin da mit dem. Was sagt man denn? Ah, aber ist schon dein Name. So, Adi, hey, wow. Wir machen jetzt tu deine Kapuze. Nein, lass jetzt bitte Nein, die Kapuze. ich sehe besser aus. Lass, kannst du mir bitte die Kapuze einfach da. Aua. Sind ihr bereit? Yes. Ja. Gut, also 3, 2. Wo hast du eigentlich das Bier genommen? Oh, nein, ich habe einen Spinat. Gut, okay. Hey, das tönt wie so Kuhflöte. Kennt ihr es nicht, wenn eine Kuh scheisst? Boah, aua! Also, das ist echt, das funktioniert. Also, ich sage immer also. Also. Oh! Mein 3, 2. Halt, ciao! Ciao! Ich hab mal so, es gibt so gewisse YouTuber, die so den Schnellessen machen. Kennst du die? Nö. Okay, gut. Nein, Spaß, die nehmen dann so Hotdogs und machen so. Genau. Kennt ihr eigentlich Floppy Bird? Und zwar. Hast du es gehört? Nö. Das war Glocke, Spass, mein Knochen. Mein Knochen hat durchgeknackt. Hallo zusammen und herzlich willkommen zum neuen Video. Ich bin da mit dem Adi, salut! Salut! Ja, gut. Ah, der mein Bauch, der ist schon so feucht. Der ist so richtig am Schwitzen. Inge, ist nicht ein bisschen zu wenig Luft oben? Nein, nicht wegen dir. So allgemein. Ich wollte ein bisschen verlassen, dann hat es mehr Luft. Wir sind Geister! Habt ihr schon mal eine größere? Nochmal, ich hab drin geredet. Habt ihr schon mal eine größere? Nein, nochmal. Haben wir schon mal? Ja, und jetzt musst du ein bisschen weiter vorkommen, weil sonst bist du nämlich im Dunkeln. Hallo miteinander zu diesem neuen Video. Oh. Wir sind ultimativ weiss. Aber wirklich ultimativ. Du bist ja ein Käse. Ja, du bist selber Käse. Ich weiß. Absolut so Rotzvideo. Ja, richtig so Rotzvideo. Nein, du musst. Hallo zusammen und herzlich willkommen zum neuen Video. Ich bin da mal mit dem Marc! Yeah, man! Und zwar. Sorry. Wir sind fucking. Nein. Wir sind fucking! Sag mal unsere Köpfe nebeneinander. Was? Wir gleichen uns nicht. Nein, aber du bist wirklich ein Käse neben mir. Wie das Figurenrappen. Schwarz und weiß. Können wir nochmal neu anfangen? Ja. Ich bin der Nein, sicher nicht. Das ist doch lustig. Ja gut, dann fangen wir neu an. Und was machen wir auf meinem Video? Hallo zusammen! Psst! Nein! Digga, jetzt habe ich gerade alles verschoben. Wieso bist denn du so ein Käse? Ich weiß nicht, nein! Oh, weißt du, wir müssen jetzt so viel machen. Au! Oh, das war nicht mehr mein Arsch, das war so mein Oberarsch. Mach du so ein bisschen, oh mein Gott, cringe. So ein bisschen, du mit der Stirn, du mit allen langen. Nein, so. Ist der geschottet? Aua! Das war mein Oberarm. Nein. So. Das ist scheiße! Das ist doch doof! Ey, wenn jetzt so hängt in ist, weil es gerade noch so. Aber es muss nicht noch schön sein. So. Ja. Aber ich will Blümchen. Ja, dann nimm die scheiß Blümchen. Nein, du, das ist eine richtig perverse, die dich schon mal Wunder genommen hat. Mich nimmt nichts Wunder. Entschuldigung. Entschuldigung. Mich nimmt nichts Wunder. Schnipp, schnapp. Schnappi ab. Was machst du? Ich weiss nicht. Und ihr könnt einfach so ein bisschen Mimik machen. Ja, zum Beispiel so. Was könntest du machen? Spaß. So. Mal, dann mach. Warte. Warte, mach beide so die Augen zu und nachher schreien mit deiner Mom. Und die, was interessiert, wie ich aussehe, die können dann reinkommen. Das interessiert niemand. Das Schwein. So, das wär's schon wieder gewesen mit dem Video. Ich weiss jetzt nicht, ob es jetzt. Nein, ich sag's nicht. Okay, also. Bing Bong! Psst.